Hallo, ich möchte euch unseren Decavo Single Mold vorstellen. Ein zwölf Monate altes, fast gereiftes, tolles Destillat auf dem Weg zum Whisky. Von der Farbe her helles Kupfer. In der Nase finden wir feine Aromen von Milchschokolade, Vanille und Karamell, wie bei der Creme Brulee, nussig, Trockenfrüchte und etwas Marzipan. Haben wir ihn dann auf der Zunge, finden wir wieder das feine Vanillearoma. Wir haben Karamell und Nuss, wir haben Trockenapfel und frisches Gebäck. Das Destillat ist in einem neuen Weißeiche-Fass gereift. Und es gibt ihn in den Stärken von 55 und 46% Alkoholgehalt und in den Flaschengrößen 0,7 Liter, 0,35 und 0,05 als Probierflasche.